Die Hure Knöpfe einfach. Halleluja! Au! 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 Nicht geil. Gar nicht lustig. Ah. Ja, wow, jetzt habe ich Warum? Das habe ich verpasst. Autogrammkarte vom allerbesten. Der Polly steht. So geil. Politendo. Schön eingerahmt. Ich verrecke. Bruder. Ich meine, weißt du, andere holen sich Karten von, keine Ahnung, Miley Cyrus und 50 Cent. Uäh. So geil. Gesetzt, aber anzeigen tut es mir nicht, oder was? Oder Hergi Potter. Der Herr Potter ist aber genial. Ja. Wow, ernsthaft? Was ist jetzt das? Also, Jo, da lass mal den Freddy fahren hin. Die gute Nachricht ist, wir brauchen kein Benzin mehr. Was ist jetzt das gewesen? Nordseeküste. Am norddeutschen Oh. Strand sind die Fische im Wasser. Und selten an Land. Jawohl. Also komm, zieh sich ab. Ah, ah. Oh. Komm. Du fährst mir nachher, du musst mir schauen. Du bist jetzt meine Vorhaut. Okay, ich fahre von. Kann ich bitte einen Clip haben? Ich habe da drüben noch nie eine Blase gesehen. Hüre gut! Frise Banana, du Mami! Ja, merci. Danke für den! Ja, jetzt liegt er. Ja, jetzt liegt er. Was, was? Du gar nicht so lachen dort oben. Ganz ein guter Typ. Sehr sympathischer Streamer. Wo uns jetzt auch ein bisschen unter die verschweißt stinkende, leichtfeuchten Achseln greift. Und genauso auch der Kuro. Auch neu bei uns im Team jetzt. Kümmert sich um sehr viel, was News etc. angeht. Zwei ganz, ganz grossartige Leute. Schmarz, wer ist das? Die nächsten Ex-Freund. Nein, Entschuldigung. Nicht schlecht. Das wird jetzt heiß. Ja, also, dann kommt da Zucker rein. Zucker karamellisiert relativ schnell. Dann tun wir die Erdbeere reingehen, mit Zitronensaft ablöschen. Ein bisschen von der. Ah, es ist heiß, Gottverdammt! Ah, und da ist auch. Scheiße! Ah, ich kann nicht mehr reden. Doch, das ist einfach rein da. Ich wollte es cool machen wie in einer Kochsendung. Weiter? Die Hure Knöpfe einfach. Halleluja! Au! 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 Nicht geil. Gar nicht lustig. Ah. Ja, wow, jetzt habe ich keinen abgestellt. Jetzt habe ich kein Ah, jetzt Dings abgestellt, oder was? Jetzt kann ich Jetzt gar hat nicht mir mehr. ein Barthaar hier im Mikrofon eingeklemmt. Au! Was ist denn das für ein Scheiß? Ja, toll. Nein, ich habe keiner. Ah, nicht der Bart angeschlagen, jetzt hat mir das Haar. Ah. Ja, das kenne ich, das ist doch geil. Das ist richtig gut hier. Oh. Au, wow. Aha, so geht das gut.